Hallo und willkommen auf dem Kanal von Berlin Irrgarten. Heute wollen wir uns dem Thema Beziehung retten widmen. Jede Beziehung hat ihre Höhen und Tiefen. Doch wie retten wir unsere Partnerschaft, wenn die Stürme härter wehen? Und was hat Schnarchen damit zu tun? Kommunikationsschwierigkeiten stehen an der Spitze der Beziehungsprobleme. Es geht nicht nur darum, zu reden, sondern wirklich zuzuhören und sein Gegenüber zu verstehen. Mangelndes Vertrauen, unterschiedliche Lebensziele, fehlende Wertschätzung. All dies sind Hindernisse, die eine Beziehung belasten können. Und ja, sogar Schnarchen. Es mag trivial erscheinen, aber Schlafentzug durch das Schnarchen des Partners kann zu Reizbarkeit und Streit führen. Aber wie erkennt man, dass eine Beziehung wirklich in Gefahr ist? Ständige Auseinandersetzungen, weniger Intimität und fehlendes Interesse sind Warnzeichen. Jedoch sind Krisen in Beziehungen normal. Sie bieten Chancen zur Reflexion und Wachstum. Hier sind einige Tipps, um wieder näher zusammenzufinden. Sprecht offen, verbringt Zeit miteinander, schätzt euch gegenseitig und, ja, behaltet euren Humor. Und für das Schnarchproblem? Ohrstöpsel können kurzfristig für Abhilfe sorgen. Ergänzend dazu ist es aber auch wichtig, das Schnarchen langfristig abzustellen, weil es zu gesundheitlichen Problemen führen kann. Ein Hals-Nasen-Ohren-Arzt kann in diesen Fällen oft weiterhelfen. Aber was, wenn das Retten der Beziehung nicht mehr möglich ist und die Ehe am Ende ist? Das Ende einer Beziehung ist nicht das Ende der Welt. Es ist eine Gelegenheit für persönliches Wachstum. Oft geht es beiden getrennten Partnern einige Jahre später wesentlich besser als zu der Zeit, in der sie in einer kaputten Beziehung zusammenlebten. Beziehungen sind kompliziert und einzigartig. Aber mit Liebe, Respekt und der richtigen Einstellung können viele Hürden überwunden werden. Wir hoffen, dass die Tipps helfen, eure Beziehung wieder in Balance zu bringen. Wenn es euch gefallen hat, lasst gerne ein Like da und abonniert unseren Kanal, um keines unserer Videos zu verpassen. Danke fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal auf dem Kanal von Berlin Irrgarten.